So, was haben wir da noch? Was war das? Lewisit. Soman. Senfgas. Die kommen mir irgendwie bekannt vor, die Namen. Was ist? Ach. Batterien. Okay. Es geht mir schlechter. Was war das da unten nur für ein Zeug? Das war doch unter chemische Kampfstoffe. Genau, da sind die auch erinnert. Da heißt Phosgen, da heißt's, ein Gegenmittel existiert nicht. Für Senfgas gibt's auch keins. Für Sarin heißt Atropin als Gegenmittel. Gegen Soman gibt's a Gegenmittel und gegen Lewisit. Okay. Aber woher wissen wir das? Es geht mir schlechter. Was war das da unten nur für ein Zeug? Wo steht da? Behandlungsraum. Da ist allerdings zu. Können wir denn da irgendwas machen mit den Dinger? Nix. Mit den Spritzen? Ah, nix. Können wir denn von der Flüssigkeit was aufnehmen? Ah, nix. Mit dem Zeug? Gebrauchter Indikator. Ach so. Aber sind die alle kaputt? Ah, nix. Koloriert. Bei dem? Sarin-Indikator. Es geht mir schlechter. Was war das da unten nur für ein Zeug? Okay, Sarin hat das geheißen. Jetzt schauen wir nochmal da rein. Bei den Kampfstoffe. Sarin. Und da wirkt Atropin als Gegenmittel. Vielleicht ist es doch bei den Chemikalien dabei. Jetzt Moment einmal. Wir haben doch da einen Lieferschein gehabt. Atropin. 110 Milliliter. Da hätten wir 110. Jetzt, wenn wir das Hennemann, dann geht es sogar. Und jetzt? Es geht mir besser. Das Gegenmittel hat geholfen. Mein Kopf ist immer noch schummrig, aber Atmung und Puls sind normal. Okay, jetzt geht's uns besser. Da hinten kenne mer aber net weiter. Aber wir haben jetzt Licht. Und damit kann ma jetzt in den Keller gehen, wo ich eigentlich gar net abigehen mag. Aber bevor ma da abigehen, werden ma speichern. Wer weiß, was uns da unten erwartet. So, Leit, es geht weiter im russischen Bunker. Und jetzt san ma auf dem Weg in den Keller. Da schauen ma jetzt einmal, was uns da so erwartet. Okay, da ist finster. Gibt's da irgendwas? Von da san ma kemma. Da ist e Tür. Und da ist auch eine. Vielleicht gehen ma erst einmal da hinten. Was ist jetzt? Ich weiß nicht, was mit mir passiert. Ich kann nicht weitergehen. Mein ganzer Körper ist wie gelähmt. Mein Herz hämmert. Ich hatte noch nie solche Angst. Eine unerklärliche Angst. Warum kann ich nicht hingehen? Sind das die Auswirkungen des Gegenmittels? Ach so, wir können da net hingehen, weil er Angstzustände kriegt. Gehen ma vielleicht einmal da rein. Oh, was ist das? Was? Was war das jetzt? San wir da alloatz, oder? So, was haben ma da? Streng geheim. Insgesamt 18 Personen durch Erschießen hinzurichten sind. Okay, das ist anscheinend irgend so e Hinrichtungsakte. Okay, da sind irgendwelche Häftlinge erkrankt. Und die sind dann hingerichtet worden. Hey, da ist ein Schlüssel. Sind die da drinnen hingerichtet worden? Zumindest ist Blut am Boden. Was gibt's da herum? Was war das? Da geht's obi. Oh, ich mag aber gar nicht obi. Wer weiß, was da unten ist. Was ist das für ein Raum? Und was ist das für ein strenger Geruch? Oh, da ist überall Blut. Ich mag mich gar nicht umdrehen. Da ist ein Lautsprecher. Und da können wir irgendwas machen. Mit dem Schlüssel nicht, mit der Taschenlampe. Mit der Spitzhacke können wir auch nichts machen. Aber wir können das Tonband abstellen. Halt. Also es gehört anscheinend da her. Und wir haben einen Schlüssel gefunden. Und der kann vielleicht... Halt, wo geht's denn raus? Da am Tisch gibt's nix, oder? Und da herum? Ah, nix mehr. Jetzt gehen wir lieber mal raus. Gut, jetzt sind wir wieder da herum und gehen ins Labor.